Ja, Ecke, wenn's nochmal. Ja, ich weiß jetzt nicht, wie ich dir das sagen soll, aber da ist so ein Typ, der hat im Internet einen Song veröffentlicht, auf dem er dich disst. Ja, also er sagt, ich habe eine Junkie-Mutter, also dass du eine Junkie-Mutter bist, sagt er. Das gibt's doch nicht. Na, sage mal, das ist doch ein wildfremder Mensch, der kennt mich doch überhaupt nicht. Weiß ich auch nicht. Also ich meine, der hat dich hier und da schon mal gesehen, aber so richtig kennt tut er dich jetzt wirklich nicht. Sage mal, was würde denn seine Mutter dazu sagen, wenn sie wüsste, wie er über andere Leute mit da redet? Ja, keine Ahnung. Wäre bestimmt nicht so begeistert, glaube ich. Ja, also nee, brauchst du jetzt nicht machen. Ich mach einfach einen Song, ich regel das so Hip-Hop-mäßig. Weißt du, ich werde jetzt einfach einen Song zurückmachen. Ich rette unsere Ehre, kein Problem. Mein Junge, mach das und zeig es allen. Allen zeig es ihnen. Mit uns können sie das nicht machen. Was hast du dir dabei gedacht, Bushido? Du meinst das wirklich ernst? Jetzt bleibt nur noch die Frage zu klären, wer stirbt zuerst? Es ist eine Frage der Ehre, die Mama rauszuhalten. Ich jedenfalls hab Respekt vor deiner, sie hat's lange mit dir ausgehalten. Missgeburt, was denkst du dir, wer bist du nur? Du bist ne Witzfigur mit einer Wichsfrisur. Du bist ein geborener Hund, du gehörst an die Leine. Falls du alles schon vergessen hast, sag ich dir, was ich meine. Als ich dich das erste Mal gesehen hab, warst du Orgis Hund. Hast immer brav Sitz gemacht in deiner Ecke. Ja, du kamst mir vor wie ein Hund. Du warst kein Freund, du warst nur der Typ mit der 8-Spur. Du hast uns aufgenommen und nichts gesagt bis morgens 8 Uhr. Dann hast du auch gerappt, alle haben dich ausgelacht. Doch ich hab dein Tape genommen und es mit Halli rausgebracht. So kamst zu deinem Agro-Deal, ich tat, als wärst du mein Partner. Doch ich sag's, wie's wirklich ist, ich bin sowas wie dein Vater. Okay, okay, warte mal, warte mal. Ich reg mich gar nicht auf, ich reg mich nicht auf. Wusa. Okay, weiter. Und dann hast du King Ali getroffen, hast auf der Straße gehangen. In Schöneberg bei den Gangstern, dass du auf hart machen kannst. Doch du warst nur ein Hund, sie haben dich nie respektiert. Du hast Alis Wohnung umsonst komplett renoviert und ihm sein Essen serviert und seine Füße geküsst. Auch wenn du's abstreitest, sie hatten nichts übrig für dich. Du hast Schellen kassiert und sie deine Gage. Keine Frage, zieht ihn ab, nimmt alles, was er hat, da kenn ich keine Gnade. Dein neues Herrchen macht den anderen Angst. Jetzt denkst du, dass du plötzlich auch mal ein Mann sein kannst. Nicht mit mir, wenn du nicht anders kannst, dann schick sie mir. Auch wenn ich dabei draufgehe, ich sag's nochmal, Opfer, nicht mit mir. Verstehst du? Auch wenn du jetzt sauer bist und mir Leute schickst, weil du ja sowieso nicht selber kommst, du Pussy. Ich musste das machen. Es ging zu weit. Keiner fickt mit meiner Familie. Wer bist du schon, Alter? Guck dich mal an. Ich glaub, deine Fans müssen taub und blind sein. Warum fällt man sonst auf so ein hängengebliebenes Kind rein? Du siehst aus wie ein Gremlin. Wen willst du beeindrucken? Dein Gesicht ist wie die Sonne. Man kann nicht reingucken. Auch mit deinen neuen weißen Zähnen kannst du uns nicht täuschen. Guck mal, wie die funkeln. Sag mal, können die auch im Dunkeln leuchten? Du bist ein halbes Hemd. Beim nächsten Selbstmordversuch geh dich im Wald erhängen. Da stört dich keiner, keiner holt dich runter. Zieh's durch, zack und fertig. Was gefährlich, du bist nur ein Kinderficker, Spast und mehr nicht. Halb Schöneberg hasst dich ehrlich, doch keiner hasst dich mehr als ich. Ich warte hier und putz die Knarre, bis die Sache fertig ist. Hast gedacht, das ist alles, wa? Nee, Alter. Hier ist noch einer, der hat dir was zu sagen. Frohe Weihnachten, du Arschloch. Lanlan Bushido, hätte ich echt nicht gedacht, dass du dich das traust. Aber egal, jetzt musst du mit den Konsequenzen leben, Alter. Ich hab nur drauf gewartet, jetzt gibt es keinen, der mich hier halten kann. Ich hab es dir schon mal gesagt, du legst dich mit den Falschen an. Und nicht, statt mich zu dissen, solltest du vielleicht mehr essen. Oder hast du die Nackenklatscher von Dauer vergessen? Geh, versteck dich hinter deinem Wasteland oder Arafat. Ich komm wie Levo und verpasse dir einen rechten Uppercut. All diese Namen haben nichts zu tun in diesem Rap-Game. Was wollen sie tun gegen Ahmed und Derwisch El-Zain? Hol deine Hunde, du Sack, mal gucken, ob sie beißen. Du warst noch nie ein Tupac, auf dich kann man nur scheißen. Tut mir leid, dich und deine Crew konnt ich noch nie so leiden. Doch kauf ich mir ein Pudel, wird er Bushido heißen. Du gehst mir auf die Nerven mit deinen großen Sprüchen. Doch für einen großen Rücken musst du auch Kohle drücken. Ich glaub an mich und so ne Freunde könnte ich nie gebrauchen. Gib es doch zu, bei dir ist auch einiges schief gelaufen. Ihr könnt alle kommen, ich hab euch nicht viel zu sagen. Bevor mein zweites Album kommt, werd ich Bushido schlagen. Du weißt doch, wo ich wohne, komm und fick mich tot, Janne. Bushido, ich werd die weiter in dein Pro rammen. Jeder weiß, du bist der Rapper, der nie krass war. Nicht mal dein Vater
Vater wollte dich, du mieser Bastard. Und heute bist du der schwule Rapper in Strumpfhosen. Morgen sieht man dich bestimmt in Unterhosen rumposen, rumtoben, rummachen. Was für ein Hund, verdammt, im Untergrund bin ich der King. Alpagan ist dein Untergang am U-Bahnhof. Kopfstator hast du bestimmt mit K gefickt. Da passt du auch am besten hin mit deinem AIDS-Gesicht. Ich hab die Teilnote gehört und konnte es nicht glauben. Er macht mir einen auf Araber mit seinen Schlitzaugen. Wenn ich ihn einmal erwische, lass ich ihn nicht laufen. Ich werd ihn missbrauchen, nebenbei mein Shit rauchen. Ihr seid nur ein paar Loser, von Divo bis Shakusa. Ich mein euch alle, Ernik im Makiasch und Mutter. Lass du dich und deine abgefuckten Rapper rauch ich in der Pfeife. Lass uns alleine treffen, doch du warst schon immer feige. Tränen lügen nicht, Gianni, du bist zu tief gesunken. Ein echter Mann zu sein ist dir Opfer noch nie gelungen. Bild dir nichts ein und denk nicht, Agro kackt sich ein. Wir alle kacken nur auf dich, du arrogantes Schwein. Du wurdest nur geopfert, jeder hat dich ausgelacht. Damals haben Maxim und King Ali auf dich aufgepasst. Du bist so uninteressant und nicht der Rede wert. Du warst ein mieser kleiner Hund bei uns in Schöneberg. Ich bin auch ein guter Junge, doch ich bin keiner von euch. Außer uns gibt's heute in der Szene leider nur Toys. Ich bin es, der dein Kopf fickt, der mit Optik. Ich werde dafür sorgen, dass ihr untergeht wie Optik. Halt jetzt die Backen, du Beach, guck, es macht Ding Dong. Hörst du, wie das Ghetto klingt, wie die Rechte von King Kong. Links, rechts, links, so wie beim Ping Pong. Steh ich dran und salutier, weil jetzt der King kommt. Don't cry, du bleibst wie irre. Sucker, I'm a Weasel King, have respect, motherfucker. Ja, Nasir. Sag mal, was soll ich mit ihm machen? Von mir, macht was ihr wollt, wir haben die Macht hier. Wir sagen, was wir wollen. Wer einen Mann hat, was zu sagen, er soll zu uns kommen.